Warum Mir kommt ist gerade wieder ein Flachwitz eingefallen. Was sagt der Chinese, Schweizer, Franzose in einem, wenn er wissen will, ob Fleisch da ist? Einmal Fleisch. Hallo und willkommen zurück zu meinem neuen Let's Play Minecraft. mit ich muss mir dran gewöhnen, nicht unsere alte Minecraft-Name sagen. Kanalname sagen. Wo sind wir letztes Mal stehen geblieben? Beim Häuser bauen. Üsli. Beim Haus. Üsli. Hör So, auf, was? hör doch Muss auf, ein was bisschen machst du? Ich habe Angst vor der Zömpli. Gefürchtet. Warte kurz. Hat jemand mir irgendwie Eisen oder so? So scheiß Dreck. Nein. Oh. Schade. Ja, passt. Für einen Anfang. Machen noch eine andere Tür rein. Ich habe gerade so eine richtig Schwarzholztür gemacht, aber ich will so eine. Schwarz, was Dann, das macht jetzt? Gibt's mehrere Türenfarben? Ja, es gibt verschiedene Türen. Gino, kann es sein, dass du zu viele Slots reingemacht hast? Nein, du bist ja auf dem Server drauf. Hä, aber warum heißt denn Dingsbums? Schau mal in den Chat. Was ist im Chat? Schau einfach mal rein, da steht irgendwas. You Bla, bla, are bla, not using all slots. Jo, jetzt braucht er ja alle Slots. Hat jemand mir Kohle? Ich? H22. Okay, kannst du mir vier geben? Ja, sicher. Bitte schön. Ich kann. Was Wo ist? Ich seh's nicht. Was Ist es brauchst so? du? Hä? Kohle. Kohle. Ah, Ich hab keins. du bist Cola, sorry. Ich hab gemeint, du warst klar. Da! Wo? Da! Oh! Oh, Warum rennst du denn jetzt da rum so? Da ist wenn es es. so abdeckt. Da ist es, okay, Messi. Ja, Alter, Ja, meinst du ich eigentlich, has wie grad du einfach hintere- rassistisch zu mir bist. Du bist nicht Kohle, du bist Colas. Sorry. Das ist einfach zu rassistisch. Ja, okay. Ich diskriminiere alles, was bei hat. Hö, scheiß Esel. Du scheiß Tisch. Hö, scheiß Nase. Ja. Du scheiß Ellenbogen. Nein, wahrscheinlich Narr. Ellenbogen bei gibt's nicht. Scheiß Narr. Scheiß Brust. Das geht. Scheiß Schlüssel. So, wo mache ich noch das da an? Ich finde, das Ja, passt dann- so überhaupt nicht da rein. Das passt einfach nicht. Ich muss etwas anderes machen. Warte mal, wer hat eigentlich in meinem Haus Türen zugemacht? Jesus? Welche Türen? Wieso ist das eigentlich? Oh, Eisen! Eisen! Eisen, der Eisen. Hahaha. Kann man aus dem Alter, man das kann machen? Schwarz-Eiche-Türen machen. Ah, bist du dumm? Das habe ich ja gerade vorher gesagt. Ich los dir nicht zu. Ja, selber schuld. Alter, die sehen ja übelst geil aus. Sag mal. Oh, Alter, die sind richtig hammer. Alter, die sind richtig. Es gibt im Fall noch bessere. Miles, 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 Die sehen Miles, richtig geil Miles. aus. Es gibt, Schenk dir die Türe da. es gibt bessere als Schwarzeiche. Es Nein, nein, gibt nein, wir machen bessere. doch keine Tür. Im Lagerhaus ist alles offen. Es ist innen zwar beleuchtet, aber es ist Ja, alles ja, damit der Creeper kann reingehen, wenn du gerade ein bisschen am Einsortieren bist und dann sagt er, haha, fuck das. Ja, dann machen wir halt irgendeinen Zaun drum oder so einen Scheiß. Weißt du, welche Türen wirklich schön sind? Welche? Tannennudeln. Tannen? Also- Okay. Nudelholztüren. Also, Nein, weißt- Schwarzeiche. Ja, Nein, jetzt Schwarzeichen könnte man's- sind nicht so schön. Doch. Jetzt könnte man Nein. richtig etwas gönnen. Doch. Machen uns Mahagoni-Tür, so heißt's. Mahagoni? Ja, das ist ein mega wertvolles Tropenholz. Ja, aber gibt's das da? Das war schon geil. Nein, ich glaube nicht. Ich kann einfach sagen, weil sie sponsern. Genau Doch wie nicht. Jays on my feet. Okay, die sind eigentlich nicht Bonzen, die kauft sich einfach jeder. Okay, was muss ich machen? Obergeschoss. Ah, genau. Obergeschoss. Wahrscheinlich irgendetwas habe ich noch wollen machen, das habe ich. Oh, nein, das habe ich nicht wollen machen. Ich weiß was. Ich weiß was. Nein, das ist keine Truhe. Da hinten ist eine Truhe. Was ist das? Schwarzeiche. Die sieht so grusig aus irgendwie. Das ist so schön. Gino, Ja. kann ich irgendwann einmal im Let's Play vielleicht am Ende Eigenwerbung machen, schnell für mein neues Lied? Ja, sicher kannst du das. Okay, Wir machen ja auch Werbung für unseren Kanal, okay? Weißt. Stimmt. Ja. Hey, wenn ihr das Video schaut, schaut. Schaut das Video. Schaut das Video. Wenn ihr das Video schaut, schaut das Video, hä? Okay, das mache ich auch mit der YouTube-Stimme. Austecken? Schaut Video, dann kommt schwarze Drache. Das hätte sie passen, oder? Egal. Was ist Maxi? Kann man die normale Türe ausdecken? Die normale Türe. Okay. Ja, man kann jetzt alle Türen stacken. Ausgezeichnet. Mann, kurz. Das ist meine Schwester. gewesen. Ich hab's gehört. Ihr Debüt. Das hat man sehr gut gehört. Ah, nein! Nein! Ich muss nochmal rauf. Das da bleibt. This one is going back. Tschüss. Das war meine Schwester gewesen. Sie ist so herzig. Was hat sie wollen? Gino, Miles, Miles, Sie ist mit Tränen in den Augen ins Zimmer gekommen und wollte wissen, wie lange ich noch aufnehme. Hä? Keine Was? Okay. Miles, hast du sie nicht noch vor ein paar Tagen wollen umbringen? Hä? Wieso? Nur vor ein paar Tagen. Ah, okay. Das hat sich nicht geändert. Jetzt wirst du nur noch ein bisschen foltern. Aha. Sicher steht sie jetzt an meiner Türe und geht jetzt meine Eltern vor der verheulen. Und sagt, Nein, besser, sie steht vor dem Fenster mit dem Messer und sagt, komm raus. Mama, Miles hat mich getötet. Das sieht so schrecklich aus, der Keller, aber egal. Meinst du Mine? Nein, Mine. Okay. Also Nein, Mine. Mine zum. Ich Mine. Boah, das bitte. Mine, Ich wo geh. nicht gut. Ah, ganz kaputt. Holz. Wer steht unten? Ah, Miles, hallo. Irgendjemand hat gerade aufgehängt. Ich bin disconnected. Ich hab grad so Haha! Schade, ich habe gerade so ein schönes Bit gebracht. Aber dann lohnt sich nicht zu wiederholen. Nicht, wieso? Hä? Ich hab gedacht, jo, Mine. Du hast gedacht, Mine. Ja, genau. Ich weiß Dann, ja nicht, was... dann hab ich gedacht, ja, ich gehe in die Mine. Nein, ich gehe mit Mine. Und dann kommt der Creeper und ich sag Mine. Ich sag, es ist es nicht wert zu wiederholen. Ja, Farid Bang ist mein Sensei. Ich kann noch viel von ihm lernen. Also so viel auch nicht wieder, aber schon noch. Es wäre besser, wenn du würdest lernen. Wenn ich würd lernen, nicht wie er sie. Alter, ich finde da irgendwie immer 12 Eisen am Stück. Holy shit. Es geht immer weiter. Ich hab ne Goldmine an Eisen gefunden. Hä? Keine Ahnung, Goldmine ist doch immer, wenn ganz viel ist, oder? Ja, aber. Jo. Alter. Das sind jetzt. Alter, ich hab zweimal einen Eisenhaufen gefunden und habe 27 Eisen. Holy shit, was läuft? Du bist in meinem Keller, das heißt, 58% von dem, was du dort unten rausholst, gehört mir. 58. Okay, du kriegst Ja. meine Steine. Okay, gut. Ja. Es langt schon. Du kriegst die Hungersbalken, die ich dadurch verliere. Nein. Dass ich da unten Ah bin. ja, genau, Nee, apropos nee. Hungersbalken. Die ist so hässlich verpackt. Ja. Oh, ich hab eine Höhle gefunden. Jetzt muss es doch nicht mehr geben, weil ich eine Höhle gefunden habe. Hä? Ah, okay. Ich hab gerade gemeint, der Dreck, den ich da gesehen habe, war Netherrack. Aber es sieht mega komisch aus. Ah, das ist Gravel Dirt. Ja? Ja, und da unten hat's mega viel von dem komischen Stein. Ja, Und komisch. Zömpli. Wie würde das aussehen, wenn das so, naja, Hochhaus wäre? Oh, nein. Nein. Ich hab gemeint, wir bauen Mittelalter-Style. Ja, ich auch. Ja. Man kann Hässlichkeit zwar bauen, aber das sollte ja nicht irgendwie in alle Höhen ausbauen. Genau, ich will meine Game Sounds wieder aufstellen. Hallo. Oh, Ah, oh. Master Volume ist off, deswegen. Du willst brennt alles. Jetzt höre ich wieder die Sachen. Mhm. Ah, meine Playlist ist ab, deswegen. Ah! Falscher Block. Ah, das ist irgendwas Fledermaus. Fledermaus ist Spiderman, seine Batman-Kollege. Seine Batman-Kollege. Ich habe, glaube irgendwann mal Flachwitz mit 10 erfunden. Oder mit 9 oder 8 oder so. Hä? Welcher Superheld tut gern ficken? Batman! Alter! Der ist so schlecht gewesen. Ja. Aber ich bin mega stolz gewesen, ich bin irgendwie 9 gewesen. Ja, Aber Alter, wirklich. Die Eisenmine hat sich so etwas von erhöht. Ich krieg jedes Mal irgendwie 10 Eisen aufs Mal. Aber kommen wir da in die Höhle? Ich komme, cool. Max, Miles. Ist cool. Also es ist so ein Seitengang. Und es hat mega viel von dem schönen Stein Was da. willst du eigentlich in meine Kiste rein, du? Tja. Ausländer! Ah. Du Dreckige. Du Grusige. Ja, du Grusige. Ich komme gerade, Miles, aber ich muss zuerst noch schnell Essen holen. Okay. Because Oh, I'm cool, das hungry. Clap along, nein, eat along. Oh geil, das ist Stein. Eat along the street. Eat along the street if you feel, if you're hungry too. Go to Subway and eat nothing because Miles, Subway is Miles. not good, was? Miles! Ja? Was haben wir mal geredet über Werbung? Hä? Hä? Ich hab ja Anti-Werbung gemacht. Ja, eigentlich finde ich Subway gut, aber es hat sich jetzt gerade so ergeben. Hammelfleisch! Einmal Fleisch. Ah! Ich hab grad gedacht, warum nimmt das keinen Schaden? Wir haben die Hitbox gar nicht getroffen. Ah. Hugo. Warum Mir kommt ist gerade wieder ein Flachwitz eingefallen. Was sagt der Chinese, Schweizer, Franzose in einem, wenn er wissen will, ob Fleisch da ist? Einmal Fleisch. Einmal Fleisch! Hey, was so? Also ich hab einen checkt, hast denn du checkt, Maxi? Es ist zu hoch. bin Es doch ist zu Also hoch. im Sinn von Hammerfleisch, also Chinesisch, kann es nur L sagen und das ist noch eine. Was hast du gesagt? Eigentlich stimmt das gar nicht. Also bei Chinesen, also aber Japaner sagen eine Mischung zwischen L und R, die sagen so Re, Re, Re. Ja, ich lerne gerade Japanisch, deswegen Ja, weiß ich weiß, hatet ihn jetzt alle. Oh! Ja, nein, es ist voll geil. Wir sind so eine große Gruppe und lachen sie ganz kaputt und wie unlogisch alles ist. Okay. Ja, und nur dass du jetzt nicht fragst, Gino, nein, man, keine Schwarze in der Gruppe. Wieder Insider, ja. Und Das ist ich muss, es ist ja wirklich ein Insider, ich meine das jetzt nicht rassistisch in irgendeinem Weg oder so. Also es ist wirklich ein Insider. Ich muss jetzt irgendwie denken, ich bin diskriminiert. Und ich diskriminiere nur bei, wie ihr schon gehört habt. Wer liegt schon wieder Fox? Ja. Deswegen ist Farid Bang auch ein Opfer, weil er trainiert sie immer. Und jetzt kommt Farid Bang und disliked uns das Video. Das stimmt voll nicht, Mann. Ich trainiere nicht, ich bin von Natur aus so cool. Aber Farid Bang sagt immer, Beine trainieren, scheiße. Oh, geil, Gold. Ach, kannst nicht abbauen. Weißt du, was ich finde, was sie auch sollten machen? Weil sollte wenn ich man Fortschritt mal ja sicher Getreide abbaut, Ah! bekommt man ja gerade immer das Weizen in die Hand. Sie sollte das ändern, dass man gerade immer Samen in die Hand bekommt. Man bekommt immer Samen in die Hand. Alter. Sorry. Alter, Es ist jetzt klar gewesen, dass jemand das denkt. Jo, natürlich. Jo. Mann, ich brauche ein bisschen mehr Cobblestone. Ich muss mir eine neue Spitzhacke machen, weil meine wirklich gerade kaputt ist. Sonst komme ich einfach Gino, nicht Gino, dran. kannst du jetzt bitte in die Höhle? Und zwar will. Weil Bau. du bist happy. Nein, Spaß. Ja. Nein, weil ich nicht mehr weiss, wo es rausgeht. Ja, ich komme. Hey, cool, ich habe schon den ersten vor. Hey, geil, ah, da ist Hä? Wasser. Fortschritt, Handwerk. Was? Erst. Türe zu, Türe zu, Türe zu. Alter, ich hasse es, wenn Zombies so laut sind. Wo bist du, Miles? Weißt du, Alter, weißt du, Ui, was, ui, ui, ui. ja, weißt du, was auch das Problem ist, Miles? Was? Du setzt die Fackel immer mitten in die Mitte vom Weg. Du musst sie entweder rechts oder links machen, damit du Orientierung Nein, das ist schon egal, weil ich bin sowieso noch nicht weit gegangen, aber es ist halt nur ein Pfad, irgendwie viele Abzweigungen, aber ich bin irgendwo von oben runtergekommen. Okay. Ah, du bist da noch durch abgegangen. Maxi, Ah, ich sehe die Namen, Miles, ich sehe die Namen. Ah, okay. Ich hab deine perversen Ein Gedanken. Kollege von mir hätte mega coole Flachwitze erfunden. Ja. In der Schule haben wir ja so Stehen, wo man kann so runtersenken lassen. Und da Achtung, tut er immer so am Morgen, tut er, wenn die Lehrerin so sagt, jo, Achtung, dann ist ein bisschen runterfahren, da geht er mit dem Stuhl hoch und drückt so runter und sagt, jo, ich bin runtergefahren. Ah, das ist das Gravel Dirt, gell? Oder? Nein. Nein? Ah, okay. Das ist Granit. Oh, geil. Dann können wir damit schöne Sachen machen. Farmst du da die wertvollen Steine? Ich bring einfach schnell das Eisen auf, schmelze ein bisschen und dann geht's weiter mit unserem niveauvollen Thema. Ja, was ist unser Thema? Keine Ahnung. Ich weiß es echt nicht. Über was wollen wir reden? Apple Watch. Was ist das? Das neue Produkt von Apple. Was eine Uhr? Eine Uhr iPhone mit 6. Touch Display. Nein, das iPhone 6 nicht. Das Apple Watch sollte nächstes Jahr rauskommen. Und wieder mal frage ich mich, Steve Jobs. Ich vermisse dich. Das ist keine Frage, ist aber scheißegal. Weil sieht Steve Jobs halt ja, nicht mehr bei uns weilt. Seit Steve Jobs gestorben ist, werden die Idee einfach immer ja, unniveauvoller. Ja, okay, aber es geht mit der Idee, finde ich. Es gibt Apple Schlimmeres. Watch. Nein, ich finde nicht, weil es ist so ein kleines Display. Es ist ja nicht, als würdest Ja, du aber ich finde es ein ist, iPad am Arm haben oder so. Aber Was, ein iPad am Arm? ja. Das ist jetzt ein blendendes Beispiel gewesen. Ja, weil einfach als Vergleich. Also es ist wirklich so ein Mini-Teil für iPod Nano. Mein Kollege hat mir gesagt, du hast ja können für den iPod Nano so eine Uhr halt so kaufen. Ja. Ja. Und dann denke ich mir einfach irgendwie an einen Arm, Rolex, Swatch, wenn man halt bei uns ist, und einfach so eine Nano. Das sieht doch wack aus. Hey geil, 51 Easy halt. Würde das richtig nice aussehen, wenn Rolex so eine Teil würde erfinden? Ich glaube nicht, weil es ist einfach dumm. Obwohl bei Rolex weiß ich gar nicht. Nokia hat ja uns gemacht und das ist richtig geil. Was? Eine Uhr? Eine Ja, Nokia das ist so Uhr. eine Smartwatch. Die, lass mich raten, die hat eine Kamera dran mit 42 Megapixel. Ja. Glaub schon. Ich glaube, das war noch geil dafür. Undercover Also Mission. die von Nokia finde ich geil. Also die Okay, Kameras von Nokia, die sind Das einfach ist geil, das ist geil bombenkrass. mit dem. Was cool das? Das ist geil mit deiner. Sony ist Edges auch noch. so. Was ist cool? Oh, weißt du, was wir machen? Dass es Dings wird. Was? Mittelalterlich. Mache eine Feuerstelle oben. Nein, Oh oben ja! schlecht. Oh ja! Und zwar, look, look, look. Wir können es so machen, dass wir halt einfach so eine Gitter machen und dann hinten dran zwei Ofen, wo wir dann auch benutzen. Und dann das halt einfach noch dekorieren, was? Machen wir das da ins Haupthaus? Soll ich das bauen schnell? Nein, mach's nicht ins Haus rein, mach so eine Feuerstelle. Mach auf einem Berg oben, wie so einen kleinen Lagerplatz, wo wir auch manchmal übernachten können. Ah, meinst du so einen Grill? Okay. Jo! Voll die Grillparty, Digga. Alter, bitte komm mir nicht mit Digga. Du kommst mir vor wie der Piep. Der regt mich schon die ganze Zeit auf mit dem Scheiß. Der spricht mir die ganze Zeit mit Digga an. Ey, Digga. Ich denk die ganze Zeit, Alter, was ist das für Der ein T. hässlicher, Entschuldigung für die Wortwahl, Schwob. Ja. Okay, das Und ist. er sagt selber immer, Max und ich sind Schwuben. Jo, gell, der sagt selber, Ja. ey, Alter, was ist das für ein Schwob oder so eine dumme Deutsche? Und was spricht er? Der spricht mir mit Digga an. Antwort Weißt du, manchmal war sagt er so, ey Digga, ich so, meint der mehr, was will der von mir jetzt? Also, ey Digga, hallo, hörst du mich? Ich so, Alter, meinst du mehr? Jo, wer denn sonst? Ja, keine Ahnung, was schreist denn du da im Zug um, ey Digga, jeder meint, du bist ein Deutscher. Oha. Nicht, dass es schlimm wäre, aber wenn er die ganze Zeit drüber lästert, wie dumm die Deutschen sind, Ja. Beste verstand Konto, ich nicht, warum der mich jetzt mit hey Digga anspricht. Beste Konto drauf war. Ey Digga, Alter, ich grab gar nicht, das laberst du. Ey Digga. Alter, nenn mich einmal dick und ich hau dir einen in die Fresse. Mein Konto ist immer noch besser. Welle? Hä? Er sagt, hey Digga, du Alter, ich grab gar nicht. Das ist jetzt auch Ne, ich hab überlegt. Mit irgendwann mal Best of Lachwitze machen. Okay, Best of Lachwitz, das kommt demnächst im Kino. Aber bitte sehen Sie sich nicht an, sonst haben Sie nachher eine rote Stirn oder stehen danach nicht mehr auf. Facepalm, Facepalm, Facepalm. Ah, es pfeift in meine Ohren. Es liegt nicht an den Kopfhörern, sondern es ist einfach da. Ah, will den Server kaputt machen. Facepalm. Ich will Levels. Du. Du bist Levels. Du, du, dum, du, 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 du. Wer kennt das Lied noch? Wer kennt das nicht? Das ist, Ja. ist ja nicht gerade ein altes Lied, oder? Doch. Ah, es ist 2 Jahre alt, das geht eigentlich. Kennt ihr Sandstorm von der Root ist älter? Nein! Mi Overlay. Kennt ihr Miles? Miles? Ja. Ich füttere grad der an der Ofen mit dem Eisen. Dafür Hä? kannst du ruhig mal Danke sagen. Okay. Schmeckt's? Alter, wer von euch beide lässt doch immer die Tür offen, ey? Ohne Scheiß. Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Ja, aber wir spielen Jean. hart geil und können Zombies die See kaputt machen. Es ist kaputt gegangen, Mama. Ja, Maxi, weißt du, ich kann nicht dafür, dass die Tür die ganze Zeit offen bleibt. Du hast kein Glas mehr, das ich kann kaputt machen Ja. Wer's nicht checkt, Du bist schaut die selber erste schuld. Folge. Also auf unserem alten Kanal. Nein, wir sagen jetzt nicht, wie der alte Kanal heißt. Das könnte uns das Niveau abziehen. Ah! Kann man Dumme. das machen? Kann man es nicht machen? Okay. Ich glaube. Ah! Wow! Oh! Ich hatte gerade die Länge Ich gerettet, hab mein. ohne Scheiß gedacht, du bist das mit dem Bogen, Maxi. Und du willst mich trollen und ich denke, aber nein, ist ein Skelett. Jo, muss ich Ja, aber ich habe gerade überlegt, nach deiner Geräusch, die ihr gerade gemacht habt, unser Niveau kann nicht mehr abgezogen werden. Was wir gerade gemacht haben, was wir gerade gemacht haben. Ja! Alter, das ist jetzt auch. Der wohl kommt auch ins Best of Flachwitz, wenn eins mal rauskommt. Aber ist kein Flachwitz. Ja, Also, ist und ein aber wenn das nicht rein machst, dann bist du dumm, Alter. Das ist so schlecht gewesen von dir. Also, nein, besser gesagt, Best of Witz, obwohl mir selber nicht besser ist. Nein, wahrscheinlich, das ist auch scheiße gewesen. Ja. Scheiße. Ja, nein. Best of This, wo nicht funktioniert hat. Ja. Nein, Gino. Okay, Ja. die Liste wird lang. Schau mich an. Besonders wenn man, kaputt. Hey. Okay? Die Liste wird lang. Besonders wenn man eine gewisse Piep Ah! Ah! Okay, beruhig dich. ist wieder ein. Ah, okay. Ich habe schon wieder gemeint, es wäre ein Skelett.